Gibt es wahrscheinlich auch andere Meinungen, aber meine Meinung ist, den musst du in Rot nehmen. Nee, den verwenden wir vorerst erstmal auch nicht. Wir werden da gleich nochmal einen kleinen Fahrzeugcheck machen, was denn unsere beste Karre ist. Ich würde aber trotzdem sagen, dass es immer noch der Clio ist. So, dann würde ich sagen, wir können in die National B auf jeden Fall dann gehen. National B-Klasse und Fotoreis sind jetzt verfügbar. Sehr geil. Die National B-Klasse bietet Anspruch